Das ist Jenny Schloffer. Jenny ist Journalistin, nicht irgendeine. Jenny ist mobil, Jenny ist neugierig, Jenny fragt nach. Jenny will's wissen. ...45 bin ich jetzt gefahren. Ja, 45,6. So Wahnsinn. Mein Freund ist leidenschaftlicher Motorradfahrer und möchte, dass auch ich meinen A-Schein mache. Aber vor so großen Maschinen habe ich doch sehr viel Respekt. Bei einem kleinen Motorrad würde ich schon eher mit mir reden lassen. Und da hat der ÖMTC genau das Richtige für mich, nämlich den 125er B-Führerschein. Wie ich zu der sogenannten Code 111-Eintragung im Führerschein komme, das will ich heute wissen. Ja, hallo Georg, du bist heute mein persönlicher Instruktor. Ich brauche besondere Betreuung, weil ich ja immer so viele Fragen stelle. Was brauche ich jetzt alles, um die Code 111 Praxisausbildung machen zu können? Du brauchst einen österreichischen B-Führerschein seit mindestens 5 Jahren, ununterbrochen. Und damit kannst du diese Ausbildung machen. Das ist eine österreichische Besonderheit und damit darf man dann 125 Kubik Motorräder in Österreich lenken. Mitbringen brauchst du nur einen Helm, Handschuhe, motorradtaugliche Kleidung. Besonders wichtig, feste Schuhe. Die Motorräder gibt es bei uns, die sind inkludiert. Ich darf mir jetzt ein Leihmotorrad aussuchen. Was würdest du mir als Anfängerin empfehlen, was ist leicht zu handeln? Wir machen es normalerweise so, dass wir zuerst alle mal Automatikroller fahren lassen, weil das ein bisschen einfacher ist. Aber wir zwingen auch jeden dann auf ein geschaltenes Motorrad, weil man mit diesem Führerschein ja auch geschaltene Motorräder lenken darf. Und da muss man dann natürlich das Kuppeln lernen, Gangwechseln lernen, das Anfahren. Das heißt, du wirst 6 bis 7 Stunden Motorrad fahren und dabei das Motorradfahren so gut erlernen, dass wir dich ruhigen Gewissens in den Verkehr entlassen können. Das heißt, richtig Kurven fahren, Kurven einschätzen, Bremstechnik bis hin zum Notbremsen und zum Schluss Handling-Parcours und Ausweichmanöver. Und das wird schon ganz spannend. Also eine Prüfung muss ich schon mal nicht machen, aber ich auf 2 Rädern ist schon Herausforderung genug. Ich bin gespannt, los geht's. Um ein Gefühl zu bekommen, starte ich am Roller. Die Fahrpraxisübungen sind aufbauend und auf das Können jedes einzelnen Teilnehmers individuell zugeschnitten. Sturzfrei und sicher zu bremsen ist reine Übungssache. Ja, na bitte. Genau, das war sehr schön mit den 2 Fingern und das war jetzt ein schöner, klarer Stopp. Hurra! Georg, ich eier voll in der Kurve. Was hast du da für einen Tipp? Wie machen wir das richtig? Es ist ganz normal, dass man am Anfang etwas eiert. Das Eiern hängt damit zusammen, dass die Geschwindigkeit relativ gering ist und die Kreiselkräfte das Motorrad noch nicht besonders gut stabilisieren. Und andererseits auch an der Blickrichtung. Das heißt, die Grundregel ist immer, du musst dorthin schauen, wo du hinfahren willst. Wenn jetzt eine Rechtskurve kommt, dann musst du den Kopf auch nach rechts in die Kurve drehen, um weit genug voraus zu sein. Dann gibst du eine Richtung und dann wird die Kurvenlinie auch rund. Also Grundregel, immer dorthin schauen, wo man hinfahren will. Sicher unterwegs am Zweirad. Die 125er Praxisausbildung dauert einen halben Tag und findet in Kleingruppen unter Leitung eines erfahrenen Fahrtechnikinstruktors statt. Was sind jetzt die häufigsten Fahrfehler, die beim Motorradfahren passieren? Der häufigste Fahrfehler ist, dass man in der Kurve bremst. Sobald man mit dem Motorrad in der Kurve bremst, führt es sehr schnell zum Sturz. Gebremst wird vor der Kurve und dazu gehört, dass man die Kurve richtig einschätzt. Und das ist vielleicht das Schwierigste. Nach ein paar Runden am Automatikroller wage ich mich auf eine 125er Maschine mit Schaltung. Fuß weg! Ja! Bravo! Geht ja! Zielbremsungen und sicher die Spur halten. Unter Georgs Anleitung werde ich Schritt für Schritt zur Bikerin. Man muss so austarieren, mit der Hüfte. Ja. Jawohl, stütz dich ab. Ja, genau. Abstützen. Okay. Das Bremsen schaut so aus. Bremsen. Ja. Nicht so, sondern abstützen. Ohne A-Schein zum Motorradgenuss.
Nach der 7-stündigen 125er Praxisausbildung bekomme ich meine Code 111-Bestätigung. Ja, nach all diesen Fahrpraxisübungen fühle ich mich wirklich schon sicherer am Bike. Ich bekomme jetzt eine Bestätigung, was mache ich jetzt mit der, damit ich mit einem 125er Bike fahren kann. Mit dieser Kursbestätigung musst du jetzt auf deine Führerscheinbehörde mit deinem Führerschein, den gibst du dort ab und damit kriegst du einen neuen Führerschein ausgestellt und darfst ab jetzt 125 Kubik Motorräder fahren. Das Wichtigste ist aber in jedem Fall jetzt zuerst einmal ein Motorrad zulegen, eines, das zu dir passt, das dir Freude macht und dann viel, viel üben. Denn das ist jetzt nur die Berechtigung, aber nicht der Nachweis, dass man es jetzt auch wirklich kann. Das Lernen beginnt ab jetzt. Gratuliere recht herzlich. Vielen Dank. Ich bin stolz und freue mich. Ich werde natürlich weiter üben, weil nach 7 Stunden allein geht es nicht. Aber ich bin auf jeden Fall auf den Geschmack gekommen. Danke für eure Doppelbetreuung. Gut, bitte gern. Ich bin wirklich stolz, die Code 111 Praxisausbildung gemacht zu haben. Ich war den ganzen Tag über sehr konzentriert, aber es hat auch wirklich Spaß gemacht und man spürt, wenn man es richtig macht. Das ist das Tolle. Ich werde zwar morgen einen kupplungsarmen Muskelkater haben, aber das nehme ich in Kauf. Mit meiner Bestätigung gehe ich jetzt in die Führerscheinbehörde und lasse mir einen neuen Führerschein mit dem Code 111 ausstellen. Und mit dem darf ich dann mein Leichtmotorrad auf der Straße ausführen. Ich fange aber sicher klein an und werde noch ganz viel üben.